Automatische Nummerierung deaktivieren Wenn Sie in Libre bzw. OpenOffice eine Aufzählung beginnen, wird diese von der Software automatisch fortgeführt. Dies passiert mitunter ungewollt und nervt teilweise. Möchten Sie die automatisch erstellten Aufzählungszahlen nicht ständig wieder löschen, so kann diese Funktion auch deaktiviert werden. Dazu gehen Sie wie folgt vor. Öffnen Sie im Menü Extras die Autokorrektur-Optionen und deaktivieren Sie im Register Optionen die Funktion Nummerierung anwenden. Wenn Sie nun eine Aufzählungszahl eingeben und mit einer Enter-Schaltung in die nächste Zeile wechseln, wird diese automatische Nummerierung nicht mehr aktiviert. Allerdings müssen Aufzählungen nun manuell hinzugefügt werden. Untertitelung des ZDF für funk, 2017